Wie konntest du so schönen Tag versprechen, Daß achtlos ließ den Mantel ich daheim, Und läßt die Wolken nunmehr um mich brechen, Verbirgst in finsteren Schwaden deinen Schein. Vergeblich deine Strahlen durch Wolken treten Und trocknen mir die Wangen Sturm durchnäßt, Es will doch niemand gut vom Balsam reden, Der Wunden heilt, Erniedrigung beläßt. Dein Schämen kann die schwere Last nicht lindern, Du magst bereuen, mir bleibt doch tiefer Schmerz. Es reicht Bedauern nicht, um zu verhindern, Die tiefe Kränkung im verletzten Herz. Doch willst aus Liebe Tränen mir vergießen, Sind's Perlen tröstlicher als jedes Büßen. Es kam offenbar zu einer Annäherung, Die der Sprecher als Beginn eines Liebesverhältnisses missverstand. Der andere mußte dann in irgendeiner Form zu verstehen gegeben haben, Daß er doch zu einer solchen Beziehung nicht bereit ist, Oder sogar darauf bestanden haben, daß da ein Missverständnis vorlag. Es tut ihm immerhin erkennbar leid, Was er in den Gefühlen des Sprechers angerichtet hat, Aber was nützt das dem Lebenden, Wenn er nur das Mitleid des Geliebten, Aber nicht seine Liebe empfängt?